What's up, bitches? Jetzt ist, es ist jetzt etwa 8, 9, ich weiß nicht. Und mein letzter Vlog ist Platz 20 auf den Trends. What a geil, wie findest du? Und 19 Dislikes. Life goes on. Well, fuck these bitches, count your money, 'cause Nur Spaß! Ich gehe heute eben Aarebötteln. Ich muss Sachen vorbereiten für zum Aarebötteln. Schnell ein Input für die Leute, die nicht wissen, was Aarebötteln ist. Ich lebe im Kanton Bern, in der Stadt Bern. Aarebötteln ist hier wie Tradition. Jeder muss das mal machen. Okay, es gibt Leute wie Philipp, der noch nie ist Aarebötteln. Aarebötteln ist hier normal. Du gehst mit einem Gummiboot auf Thun, steigst dort ein und dann fährst 4 Stunden lang auf Bern. Also ja, kommt drauf an, wie die Aare zieht. Ja, ich bin Experte, okay. Ich bin einen Sommer lang fast jedes Wochenende gewesen, vor 2 Jahren. Fast jedes Wochenende bin ich Aarebötteln. Also, ich weiß, von was ich rede. Ja. Ich habe einfach gestern spontan entschieden, pff, gehen wir nach Aarebötteln. Also, besser gesagt heute am 3 Uhr morgens. Gell, habe ich genau 5 Stunden geschlafen. Jetzt muss ich noch duschen. I live it right up. I get it right up. I live it right up. I hold you down. I just tryna hold you down. Hier im Oesting ist der einzige Ort, wo es Coop und Migros im gleichen Gebäude gibt. Hier ist Coop und hier ist Migros. Hier ist Migros. Ich weiß nicht, wieso. Ich hätte gar keinen Alk. Ein weaker Laden. Man braucht Alk, Bro. Wenn man will Aarebötteln, braucht es Bier. Bier ist wichtig beim Aarebötteln. Ich zeige euch, was man braucht beim Aarebötteln. Sag mal Bier. Geh mal Bier holen. Das ist das Wichtigste. Ein, zwei Bier. Dann braucht es noch Fleisch. Fleisch ist wichtig. Am liebsten nimmt man Cervelas oder Bratwurst. Und das ist am einfachsten, du brauchst keinen Grill. Keinen Grill. Ja, da haben wir's. Der Dylan! Wir müssen eben Dings machen für Weirdo. Für die nächste Kollektion machen wir andere Farben. So. Schnell gesehen. Ich darf nicht zu viel zeigen. 24/7 am Arbeiten. 24/7. Also schlafst du nicht, hä? No sleep. Lügner! Wow, sorry, bist du stark, hä? Wow, das sind 100 Kilo, Bro. Weißt du, du kannst dich da drauflegen. Weißt du, du bist echt null effizient. Das kann ich nicht auf Boot nehmen. Also da. Das ist verdammt schwer. Und was sind wir jetzt wieder mal? Zu spät. Ja, hilf doch! Dylan! Ich kann das nicht allein machen. Ja, komm, hilf! Ah. Dann gehe ich echt durch den Rasen. Ah, es geht. Danke, Dylan, fürs Fahren, gell? Mega nett, schau mir jetzt gleich an. Wir gehen arbeiten, schau, das ist Philipp. Philipp Skür. Hallo. Ich mache da noch vielleicht einen Namen so oben dran. Da könnt ihr folgen, könnt ihr so klicken und folgen. Nein, null. Das ist so einer, der meint, das ist Uber, aber nein. Ich bin Vlogger. Meine Hose ist am Abrutschen. Shit, fuck. Mach es schnell! Wir sind immer zu spät. Mein Leben ist auch immer. Komm mal. Nein, jetzt fahren wir. Ah, nur. Wir sind gut da, wir sind gut da. Nein! Nee! Hurensohn! SBB, offiziell hure sympathisch. Geiler Zug. Merci, Leben. SBB, wirklich sorry, aber die sind ja eh immer zu spät. Ich hab's euch nicht reingelassen, ich hab's euch nicht geglaubt. Einfach, nein, ciao. Aber jetzt sind wir im Zug, ist chill. Ist schon gäbig, wenn man vloggt, muss man nichts machen. Aber man immer sagen, hey, ich bin am Vloggen, nein, ich habe keine Zeit, ich muss das Ganze dokumentieren, weißt du. Ey, mach mal! Fuck! Immer zu spät da. God damn it, wo das Wasser ist so heiß. Schau, ich bin am Vloggen. Jetzt ist noch am Pumpen. Oh, wieso bin ich weg? Gell, wieso bist du im Mac? Du versaufst im Fall. Hast du 2 Stunden Pause gemacht? No. Wir müssen jetzt da runter. Warte schnell, mach Pause. Ah, meine Hände. Steig ein! Steig ein! Okay, Kenny, wenn du jetzt nicht einsteigst, dann gehen wir. Ohne Idee. Ist mir scheißegal. Beim Einsteigen und sagen, ich soll wegschöpfen. Ja, chill im Fall. Oh mein Gott, du bist so ein Anfänger. Ja, ist gut. Hui! Du spinnst. Du spinnst. Oh. Okay, Equilibrity ist nicht da. Ja, aber das ist nichts, he? Nein, fickt uns im Fall. Ist Arschloch. Oh mein Gott, bitches! I fuck bitches in their asshole! Was? Ah! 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 Stör mal richtig! Es ist mein Spot! Aber ich wollte, dass du... Mann Gott, ich... Es wird schlimmer! schlimmer im Fall, es wird schlimmer. Wir müssen dort, wir müssen rechts bleiben. Aber es ist easy. Okay, wir haben überlebt, es ist easy. Wir müssen in die Strömung rein, weißt du? Warte, ich helfe. Ich helfe, ist gut. Wir können nichts. Jetzt müssen wir alles selber machen, weißt du? Leg mich auf, wieder rein, jetzt musst du voll, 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 voll. Weil sonst gehen wir wieder raus. Ja, nicht beide auf der gleichen Seite! Ja! Oh mein Gott! Ich brauche ein Bier. Forever young. Crack a cold one with the boys. Das ist wichtig beim Anbütteln. Bier. Ah! Ah, mein Rücken ist nass. Ja, geil. Ey, was macht das Krokodil da? Hat sich schnell gehängt. R.I.P. man, ey! All lives matter, man! Siehst du Abs? Flex! Flex the muscle! Wenn das Edit ist, musst du hier so was machen. Wir schissen jetzt bald schiffen. Es kommt nicht schiffen. Es ist scheißegal. Sind wir halt nass. Sind wir auch, wenn wir da ins Wasser springen, weißt du nicht mehr, also ist scheißegal, gell? Alle, alle, alle. Ich weiß nicht, was er sagt. Ich weiß wirklich nicht, was er sagt. Alles ist gut. Alles ist cool. Ey, das Kiffen wäre geil. Jetzt. Ist chill, hä? Oh mein Gott, ich bin zu groß für das Shit, glaub ich. Soll ich Backflip machen? Wow! Stirb! Oh shit! Oh fuck, ist es rot! Pop it, flick it. Double pins in the location. I see the booty where your crew at. Wieso leeren wir Bier aus? Wieso machen wir das? Oh oh, ey, bitte nicht in die Posten, gell? Bitte nicht in die Posten. Muscle relax. Jetzt sind wir angekommen im Eichholz. Steigen aus, sonst gibt's noch ein Loch ins Boot. Oh, fick mich! Ja, kein gut, das ist Glück. Kannst du laufen? Das Boot ist am Trocknen, aber es regnet, bringt nichts. Aber der Dylan kommt uns abholen, unser Chauffeur. Er hasst uns. Zum Grillieren. Ah, einer weiter runter, ja. Jetzt geht's schneller. Oh, es geht bis jetzt voll Rauch, ich stinke nach Rauch. Ist geil. Oh, die Leute gehen. Gang. So geil. Die Wurst ist so geil. Du hast keine Ahnung. Aber weißt du, was uns noch erwartet? Was? Nein, das Boot. Das Boot. Das Boot. Wir müssen noch auspumpen. Keine Klaus geht. Was? Ein Klaus. Kenny will noch ins Training, aber der muss noch vorher das Boot auspumpen. Kenny, wir müssen noch das Boot auspumpen. Auspumpen? Auspumpen? Ja, wir müssen schnell umziehen. Natürlich. Es ist nicht verdammt Schiss, dass irgendwie mal jemand die Paranoia, dass, weißt, beim Umziehen, in dieser Technik. Ja. Yeah. Dass irgendwie, weißt, dann der Moment, wenn du auf einem Baby bist. Das habe ich nicht so gern. Der Moment, wenn du auf einem Baby bist, ist nicht so geil. Im Fall, Philipp, merci vielmals, dass du ziehst. Ich habe wirklich nichts gemacht heute. Im Fall, der Dylan hat gesagt, er ist da. Nie, ne? Wo bist du? Ich bin jetzt am Standort, wo du mir geschickt hast. Ist das wahr? Bei so einem Kreisel bist du? Was, habe ich dir eine Standortgeschichte an einem Kreisel? Ich habe dir eine Standortgeschichte an der Aare. Was, an einem Kreisel? Genau, jetzt beim Standort, ja. Ist das ernst? Dylan ist MVP. Er ist... Oh fuck, shit. Was ist das denn? Das passt so nicht rein im Fall. Nochmal. Oh wow. Nothing is impossible. Puzzle. No, nothing is possible. Puzzle relax, wow. Puzzle relax. Muscle relax. Ist nicht schlecht. In der Mitte musst du. Ach, in der Mitte? Ja. Also. Das ist verdammt trash. Wieso geht's nicht? Scheiß Auto. Aha! Nein, ich habe nicht gedrückt. Du hast gedrückt. Nein, no. Du hast extrem gedrückt. Und wie hast du gefunden, Philipp? Ist gut gewesen. Ist gut gewesen? Ja, voll. Ja? Zuerst mal. Ist ein bisschen kalt gewesen, aber. Was ist das gewesen? Ja, das wär's für heute. Es war geil gewesen. Ich habe viel erlebt heute. Ich weiß gar nicht, was ich erlebt habe. Ich muss das alles noch mal visualisieren beim Schneiden. Was? Vlogst du in deiner Unterhose? Ich vlogge nicht in meiner Hungerhose. Hey, ich bin daheim, ich fühle mich gut, okay? Ich lege mich so an, wie ich will, okay? Scheiße nochmal. Kritisierst mich hier, bist bei mir daheim und kritisierst mich hier. Shit. Kritik, Trick von links, rechts, oben, drin, unten. Koch etwas Gutes, gell? Ja, ich hab Hunger. Ja, langen Tag gehabt. Sie kocht zum ersten Mal das. Du kochst jetzt zum ersten Mal, du willst mich ficken. Du kochst jetzt zum ersten Mal und ich hab Hunger. Und dann, was machst du wieder? Verkackt? Und was ist das? Tofu! Wenn es Tofu ist, dann schlage ich dich im Ball. Was ist das? Ananas. Ananas? Nein, was? Spule. Abonniert euch für mehr. Ich vlogge jetzt ab jetzt jeden Tag oder jeden zweiten Tag. Ich versuche wirklich jeden Tag zu vloggen, wenn ich etwas Interessantes mache. Like das Video, wenn es gefallen hat und easy ciao!